Mein Name ist Andreas Vogel. Ich bin 54 Jahre alt und habe 37 Jahre davon geraucht. Vor mehr als einem halben Jahr hat mich Olaf Schalamann hypnotisiert und mich von dem Rauchen befreit. Schlagartig von jetzt auf gleich. Viele können und konnten und können es bis heute nicht glauben. Und meine Familie und Freunde, die mich gar nicht anders kannten als Rauchen. Und ich bin sehr zufrieden. Ich habe kein einziges Mal mehr Rauchverlangen gehabt. Weder in Situationen, in denen andere geraucht haben, noch, ja, ich kann mir das anschauen, ich kann das riechen, ich habe keinerlei Verlangen. Heute war ich noch ein zweites Mal hier, um mich von meiner Höhenangst kurieren zu lassen und das hat auch fantastisch geklappt. Danke, Olaf.